Grund AG Fahrzeuge in Triengen. Kann man hier nur Nutzfahrzeuge reparieren lassen? Wir reparieren zur Hauptsache Nutzfahrzeuge reparieren, aber wir haben auch einen Haufen Kunden, die ihre PW zu uns bringen für Reparaturen und Wartungen. Aber auf welche Marken sind ihr spezialisiert? Anbieten tun wir hauptsächlich Service und Dienstleistungen zu Marken Mercedes, Renault und Fuso, Nutzfahrzeuge, aber wir können eigentlich alle Marken betreuen. Warum soll man Grund AG als Garagenpartner wählen? Weil er dann profitiert von einem grossen Wissen, von einem grossen Erfahrungsschatz, dadurch, dass wir eben auch Mehrmarkenbetrieb sind. Marktindex.ch. Wir empfehlen Ihnen nur das Beste.